Hallo miteinander, da ist Exodus 19. Ich muss die begrüße Tür euch. hinter euch verschließen, sonst merkt die Patrouille womöglich, dass etwas nicht stimmt. Ich begrüße zum Let's Play Skyrim. Er hat da gerade der Köchin droht, dass sie uns nicht verraten. Das ist die Speisekammer. Ich muss die Tür hinter euch. Ja, dann mach doch. Da ist meine Rüstung wieder. Ja. Verschließen, sonst merkt die Patrouille womöglich, dass etwas nicht stimmt. Ja, mach doch. Ach so, der bleibt darum. Ja, ist gut, du bleibst da und du musst dich nicht immer wiederholen, weißt du? Ich bin da schon. Hast du schon gecheckt? Ah, jetzt habe ich dich gerade angelegt. Ja, gut. Beeilt euch. Ich muss wieder zurück, bevor jemand meine Abwesenheit bemerkt. Was muss ich jetzt genau machen? Egal, ich nehm's mal. Nimm mal da das Zeug mit und da Alto-Wein. Nehmen wir mit. Habt Viel ihr all Glück. die Ihr seid Roben jetzt heute auf euch früh allein vorbeimarschieren sehen? Zu wem gehören sie? Ihr hättet nie her. Noch mehr Leute der Abgesandten, um die Verträge durchzusetzen? Hallo, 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 hallo. Hallo, was ist da los? Ai, ai, ai. Nein, jetzt habe ich nicht die falsche Hand genommen, das andere. Hätte ich jetzt da sollen rumschleichen wahrscheinlich, hä? Ach Mann! Rechts, nein, links. Mal, ich will's rechts und links will ich die Flamme. So. Tod ist der einzige Weg aus eurem Leben. Hey, Leute, ich habe keine Chance! Ja, ich kann mich jetzt sterben lassen. Ich hätte dann noch Q drücken, aber so nicht. Ich glaube, ich muss da schleichen. Ach Mann, ey. Beeilung. Wenn jemand auf der Feier meine Abwesenheit bemerkt, sind wir beide tot. Ja. Ja, alle. Gut, jetzt nochmal. Angelegt habe ich alles. Aber ich will das links und das. So. Jetzt Beeilt machen wir euch. so. Ich muss wieder. Habt Viel ihr all Glück. die Ihr Roben seid jetzt heute auf euch früh allein gestellt. vorbeimarschieren sehen? Zu wem gehören sie? Was sagen sie? Noch mehr Leute der Abgesandten, um die Verträge durchzusetzen? Nein, sie sind Hochmagier, die gerade von Alinor eingetroffen sind. Wahrscheinlich Talmor-Robe. macht sich ihre Hoheit jetzt endlich wegen all dieser Drachenangriffe Sorgen. Aha. Ah, gut. Ich hatte Ja mir gut, dann legen wir doch die Robe mal an und probieren so rauszulaufen. gefragt, wie wir das hier gegen einen Drachen verteidigen Steht mir sollen. noch, hä? Wenn tatsächlich ein Drache Wieso ist so auftaucht, das dunkel? haben Zeig wir die ja mal. vielleicht Glück und er frisst Ah, die ja. Magier zuerst. Ups, Das könnte Entschuldigung. uns genug Zeit Wie geht schnell speichern schon wieder? Sorry, geschwind, ich muss es schnell anschauen. Wahrscheinlich F5, ja. schaffen, um ihn zu töten. So. Ha! Mir wäre es recht, wenn mal jemand diesen arroganten Mistkern die Meinung sagen würde. Für die sind wir So, doch nur hallo niederes zusammen, ich bin der und der. Fuck. Hat wohl nicht geklappt so, hä? Mist. Hey, lachen mich nicht Nun, aus, ich wir zeige es schon noch. Und Leute, ich Da bin wieder so unter falsch geskillt, das kann wahrscheinlich auch an dem liegen. Ich kann dort etwas und dort etwas und da etwas. Oh, 25 wert. Und ja, das ist recht schlecht. Was muss ich machen? L. Ah, L ist da nicht Quests. Pff. Ach Leute, ich bin so verwirrt. Ich bin so verwirrt mit dieser Steuerung wieder. Also, Delfin, Drache, aha, von irgendjemandem, aha, Kontakt, aha, als Festgast, ein Arbeitszimmer des Botschafters. Okay, ich nehme mal an, es muss ein Geheimgang sein. Ich nehme an, das ist das Arbeitszimmer. Es kann doch nicht sein, dass ich jetzt an diesen zwei Wachen vorbei muss. Oder schon? Nein, ich will doch nicht die Körbe. Okay. Muss wohl gleich an denen vorbei. Das ist echt blöd. Das Mal bin ich aber vorbereitet und hoffe, dass das etwas bringt. So. Ihr seid tot. Ja, ihr auch. Ah, Steuerung, Steuerung. Und die Kehle und in Herzstich. Oh, da kommt der Flammenmagier wieder. Komm. Ah. Ich will können schreien. Ah, gerade noch einen Stuhlschlag lässig. Oh, Feuerkampf. Wo bist du? Wo bist du? Schrei, du Sieg! Wieso schreist du nicht? Wieso schreit er nicht? Genug! Wo ist er her? Ist jetzt gestorben? Okay, ist doch nicht mal so. Elfenrüstung. Soll ich oder soll ich nicht? Sie ist eben schon easy geil und ich könnte mich schneller bewegen. Nimm sie mal mit. Und jetzt heil dich am besten schnell. Ich will nicht noch mehr Heiltränke verschwenden, wenn man sich sowieso kann heilen kann. Ich werde euer Erbarmen. Gut. Ich denke, die sind nicht verschwendet, wenn ich die jetzt da nehme. Aber ich muss noch mal rasch da rein. Und zwar in Magie. Ich würde mir gerne noch den Heilzauber ein bisschen in die Favoriten rein tun. So, den gerade noch rasch ausrüsten. Ah! Ja, mich kann mich leider nicht heilen gerade. Aus dem Grund nehme ich jetzt auch das Schwert und das Schild. Oh, aha, so ist das. Hallo? Ja, schade. Wegen der Trennwand hat man jetzt den Ultimate Kill nicht gesehen. Auf jeden Fall haben wir noch aufgespießt. Die sehen schon schön aus. Ich nehme es mal mit zum Ausstellen dann. So. Gut. Ich brauche nochmal meinen Heilzauber. Ich nehme ihn gerade links und rechts behalte ich mein Schwert. So. Ja, ich bin noch recht schlecht. Man merkt sich jetzt auch, früher sollen anfangen zu üben. So. Also die Steuerung kommt langsam wieder. Da gehört der Flötenspieler wieder. Ich bin begeistert von diesen Sachen. Kartoffel brauche ich nicht. Komm. Ich bin voll nicht der Alchemist. Aber ein Bücherfritzli bin ich. Der Kuchen und der Diamant. Ah, gibt's nicht mal was? Himmelsrand. Ja, dort wollen wir eigentlich nicht her. Gut, in dem Fall ist es im oberen Stock. Das habe ich mir fast noch vermutet. Das habe ich mir vermutet. Das habe ich mir gedacht. Oder ich habe es vermutet. Natürlich. So. Da hat es 100 Pro noch mal irgendetwas Wächteriges rum. Ich spüre es in meinem Bauch. Ich sollte theoretisch auch in jeden Schrank hineinschauen und schauen, was er so hat. Weil Gewicht 1 und Wert 50 und 25 ist verdammt nicht schlecht. Papierrolle ist eh nicht viel wert. Was ist das? Was ist das? Okay. Bäh. Okay. Sicher so ein wichtiger Brauch, dass man so einen Totenschädel da gesehen, einen Heiltrank. Dass man so einen Totenschädel von seiner Mami, die gestorben ist, aufbewahrt oder so. Was weiß ich. Was ist das noch für Tränklings? Ah, schön. Ort nicht. Brauchen wir nicht. Wir sind keine Alkoholikers. Wow, der ist cool. Das ist so ein Drachenbruder von Hochrodgar. Nicht? Hm. Wer weiß. Die Graubärte. Mhm, voll. Ja, falls ihr es gemerkt habt, ja, ich habe wieder mal keine Rückmeldung. Ist nicht das erste Mal jetzt da, aber bis jetzt ist es noch jedes Mal gekommen, das Spiel. Die Musik höre ich ja schon mal wieder, es ist so komisch. Wir Ah. sind tot. Bei den Göttern! Nein! Jawohl. Oh, da kommt noch mal einer. Ah, der schießt mit Pfeil. Ja, habt ihr Angst oder was? Lauft mit euch? Ey, ich hab doch Haus gesagt! Oh. Ey, aber jetzt so macht's keinen Spaß, wenn es so verbuggt ist, weißt du, sorry. Dich lasse ich mal leben, du kriegst dich nicht, das will ich nicht. Du bist... Oh, und ich hab wieder Lags, das glaubst du doch nicht. Oh, ja, wie willst du da vernünftig können kämpfen? Hallo. Leute, so hat's keinen Wert. So macht's keinen Spass. Oh, du hast eine geile Waffe, Alter. Ah, du bist schon tot, ui. Du bist da. Leck die Lags. Leute, ich muss da auf morgen noch ein bisschen rumprobieren. Das gibt's doch nicht, so etwas. Ja, das war bei mir, sorry. Wo ist der Bugler? Oh, warte, sein Schwert will ich. Ja, das sehen wir ja. Wo hast du dein Schwert? Ah, ist das ein Beschworniges gewesen? Ich werde euch brennen. Ist das ein beschworniges Schwert gewesen? Could be. Ja, wo bist du denn, um mein Leben beenden? Dort oben? Dort hinten? Dort drin? Ah, whatever. Ich kann sowieso nicht mal richtig schlägeln jetzt. Zeig ich das. So. Aber ich brauche das Geld. Ich habe es mir verdient. Moment, solange ihr mich nicht seht. Ah. Ich kann's eigentlich... Hallo. Links wählen. Du hast so... Ah! Ups! Toll, Exitus. Toll. Gisur. Ich werde euch brennen sehen. Ja. Oh. Gnade. Ich greife mich sowieso wieder an. Ich halte nichts von Gnade in diesem Spiel. Das ist etwas Freches. So, Leute, der Part ist fertig. Der Zauberer, der Rulundil, den müssen wir noch rasch schliessen. Ich hoffe, das geht. Ui. Ich habe keine Heilung mehr. Ich habe Haus gemacht. Ihr habt es gehört. Gottverdammt. Ja, wir sehen uns das nächste Mal. Hoffentlich ohne Lags und ein bisschen besser aufgelaunt. Peace.